Pfingsten und der Absolvent Marc Karl wird Sie mit dem Gebetsdienst am Anfang der Heiligen Messe erfreuen. Emanuel Geimer, Pfingsten. Das Fest der Pfingsten kommt im Haar der Wolke, der aufs Gefühl schaut die Natur. Auf jedem Strauch des Waldes und der Flut schwebt ein Ros, als Flamme mit Frohlocken. O Geist, der einst im goldenen Feuerschocken aus Haupt der Jünger grausend niederfuhr, von deinem Reichtum einen Funken Lohn, herniedersend ihn auf der Sängersocke. Ich weiß es wohl, nicht würdig bin ich dein, doch hast du nie die klugen Jahre gesandt, der ladet sie, die Sehnsucht dich ein. Daran hast du niemand mehr vergessen, du kehrtest mit der Fischerin ein und an der Sündertisch bist du gesessen. Die Heilige Messe, die Intention ist heute für Verstorbenen Karl-Heinz Rindfleisch und Feli Laszlo. Damit wir die Heilige Messe in heiliger Weise feiern können, bekennen wir, dass wir sündige Menschen sind. Ich bekenne, Gott der Allmächtige und meine Brüder und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken, durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich diese Dinge
Da braucht es von niemand und draußen, wie wenn ein heftiger Sturm daherfährt und erfüllte das ganze Haus, in dem sie waren. Und es erschienen ihnen Zungen wie vom Feuer, die sie verteilten. Auf jeden von ihnen ließ sich eine nieder. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt und begannen, in fremden Sprachen zu reden, wie es der Geist ihnen eingab. In Jerusalem aber wohnten Juden, fromme Männer aus allen Völkern unter den Jüngern. Als sie das Gericht erfuhren, strömten die Juden zusammen und waren ganz bestürzt. Denn jeder hörte sie in seiner Sprache reden. Sie gerieten außer sich vor Staunen und sagten, sind das nicht alle Galiläer, die hier leben? Wieso kann sie jeder von uns in seiner Muttersprache hören? Parther, Meder und Elamiter, Bewohner von Mesopotamien, Judäa und Kappadokien, vom Bund zu der Provinz Asien, von Phrygien und Pamphylien, von Ägypten und dem Gebiet Libyens nach Cyrene hin, auch die Römer, die sich hier aufhalten, Juden und Proselyten, Krieger und Araber. Wir hören sie in unserer Sprache Gottes große Taten verkünden. Und des Heiligen Gottes.
drei Personen, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Nächsten Montag werden wir den Sonntag des Heiligen Dreifaltigkeit feiern. Aber heute ist in der Mitte im Fokus unserer Meditation und Predigt ist der Heilige Geist, der Geist Gottes. Und dieses Fest wurde schon von den Juden gefeiert, nämlich im Alten Testament, in diesen Tag am Pfingsten, sind von vielen Ecken von Israel die Leute zusammengekommen. Nämlich, das war das Fest der Ernte. Und damals gab es kein Supermarkt, kein Kühlschrank, Tiefkühlschrank. Die Leute waren ganz eng von der Mutter Erde abhängig. Und was die Natur ihnen geschenkt hatte, die Frucht der Erde und schmächtigen Arbeit, wie wir in der Beste sagen, das haben sie immer mit großer Dankbarkeit angenommen. Und deswegen haben sie sich gefreut, als sie die Ernte, die Weizen wieder hatten und diese Arbeit begonnen haben. Im Neuen Testament, Pfingsten, ist das Fest der Heiligen Geistes und die Geburt der Kirche. Nämlich an diesem Tag, als so viele Leute kommen, nicht nur von Israel, sondern wie wir in der ersten Lesung gehört haben, sind sehr viele Leute aus ganzer damaligen Welt, bekannter weltrömischen Imperium zusammengekommen. Und dann der Heilige Geist ist auf die Apostel herabgekommen. Das heißt, wissen wir, dass sie große Angst haben, wie im Evangelium auch wir vorgelesen haben. Sie haben die Türen immer gesperrt, geschlossen, weil sie davon Angst haben, dass sie derselbe Schicksal haben werden als Jesus, gekreuzigt, erlöst. Und das wollten sie nicht. Aber als sie den Heiligen Geist empfangen haben, dann haben sie schon an diesem Tag mit Mut und Erfolg gepredigt. An diesem Tag, sagt die Heilige Schrift, ungefähr 3000 Leute haben sich taufen lassen. Und dann, das ist der Anfang, so begann die Kirche, das ist der Geburtstag der Kirche, und auch die Apostel sind in die ganze Welt gegangen, die Jesus ihnen hintergelassen hatte, haben das Evangelium gepredigt, die geglaubt hatten, wurden getauft im Namen des Vaters, Sohnes, Heiligen Geistes. Und so heute feiern wir also Tag des Festhoffes des Heiligen Geistes und Geburtstag der Kirche. Und liebe Gemeinde, es ist wichtig, dass wir in der Predigt nicht nur zu Theorie erzählen, nicht zu theoretisch sein. Wie in Deutschland sagt, Speck und Brot brauchen wir. Und deswegen sollen wir die Frage stellen, was bedeutet uns das persönlich? Zuerst möchte ich feststellen, also Präsenz, Gegenwart Gottes, man kann nicht so tasten. Man kann nicht sagen, so viele Meter oder Kilometer, so viele Kilos, das funktioniert so. Vielleicht in einem anderen Gleichnis mit Freundschaft. Freundschaft kann man nicht messen oder auf die Waage
über den Freund denkt, über diese Menschen, wie man über ihn spricht und wie man sich mit ihm benimmt. Und gerade das ist die Präsenz, Gegenwart des Heiligen Geistes in uns Menschenwissern. Nämlich, Paulus sagt, wir alle sind die Tempel Gottes. Gott lebt und wird gerade durch seinen Geist in uns. Und wenn wir Geist Gottes in uns tragen, wenn dieser Geist lebendig ist, dann erkennt man, wie wir denken, wie wir sprechen und wie wir handeln. Das sind die Zeichen des Heiligen Geistes. Und vielleicht noch früher, mit 1000 Jahren, als Sprachen sich entwickelt haben, die Menschen haben immer die Natur beobachtet. Und die Begriffe und Benennungen haben so benutzt. Und in der Bibel steht, der Unterschied zwischen uns Menschen und Tieren ist, dass Gott seine Seele in den Menschen eingebaut hatte. Und in Mehrheit der Sprachen, Soufflo und Soufflet, Spiro, Respirare und Spirit, Lehrer, Salim, ist die gleiche. Deutsch ein bisschen, weiß ich nicht, vielleicht Frau Priester kennt sich besser aus. Aber das bedeutet, als Gott sein Soufflo in den Menschen hineingegeben hatte, hat sein Leben hineingehauen. Nämlich, was haben die alten Menschen gesehen und erfahren? Solange wir atmen, leben wir. Wenn wir nicht mehr atmen, sind wir tot. Und also Respirare, Leben bedeutet praktisch das Leben. Gott hat sein Leben durch seinen Geist in uns gegeben. Und wünsche ich uns allen, dass dieser Geist ganz kreativ, ganz wirksam und sehr fruchtbar sei. Und die letzte Gedanke für heute. In vergangenen Tagen, an diesem Wochenende, haben wir, weiß ich nicht wie viel Mal, Deutsche Kulturtage gefeiert. Und als ich noch in Seminarist war, hatten wir einen aus von Klausenburg einen Künstler eingeladen. Und dieser Künstler ist ein gläubiger Mensch. Und er sagte, alles was wahr ist, alles was schön ist, alles was gut ist, alles was heilig ist, kommt von Gott. Nämlich Gott ist die Quelle von diesen wertvollen Dingen. Und hier auch heiliger Paulus sagt, dass die Offenbarung bekannt
sehr schön. Sehr viele Nationen haben sehr spezifische Kulturprodukte. Und deswegen, wir sollten die weiterpflegen, sondern weitergeben können. Und freuen mich sehr, dass gerade hier unsere kleine schwedische Gemeinde so sich engagiert und so oft die Kultur feiert, so viele Gruppen, die deutsche schwedische Kultur pflegen. Das soll uns weiterhin der Heilige Geist mit seinen Taten begleiten. Amen. Ich glaube an Gott. Guter Gott, du erfüllst die Herzen
die mit Christus auf erweckt und zu deinen Kindern berufen hast. Und uns erfüllst du deine Kirche mit Leben. Dein Geist schenkt allen Völkern ein Erkenntnis des Lebens, die lebendigen Gottes und vereint die Friedenssprachen im Bekenntnis einen Glaubens. Darum preisen wir dich, alle Völker, auf dem Erdgrund in österlicher Freude. Darum rühmen dich die himmlischen Kräfte und die Mächte der Engel und singen Lob deiner Herrlichkeit. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkündet wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dies durch das Brot des Lebens und den Kelch des Heils dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich,
deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Wort in der Liebe, vereinigt unseren Papst Leo, unseren Bischof Eugen und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke alle unsere Brüder und Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade auf dieser Welt beschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird. In der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm, ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Und jetzt beten wir, liebe Brüder und Schwestern, Jesus Christus, unser Erlöser, uns beten wir ein Vater unser im Himmel, der heiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr, allmächtiger Vater, von allen Sünden Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Versuchung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch, deshalb bitten wir. Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geist. Einander ein Zeichen des Friedens und der Versöhnung. Amen.
Amen.